das Beten der Kirche. Deine Gebete sind kühner als alle Gebete der Denker. Du baust sie wie Brücken ins Uferlose. Du lässt sie wie Adler ins Schwindelnde steigen. Wie Schiffe sendest du sie in Meere des Unbekannten, wie große Seeschiffe in Wildnisse voller Nebel. Der Welt graut bei deinen gefalteten Händen. Und ihr ist bange bei der Inbrunst deiner Knie. Ihre Lippen spotten vor Angst und sie verriegelt sich in den Kammern ihrer Zweifel. Denn du gibst sie der Ewigkeit preis bei lebendigem Leibe und heißt ihre Jahre verwesen, ehe sie vorüber. Siehe, die Straßen, die von deinem Munde führen, sind Straßen ins Jenseits. Und wohin deine Seele sich streckt, ist aller Kreaturen Ende. Du aber kommst als eine Geschmückte aus der Wüste wieder und als eine Erleuchtete aus den Flügeln der Nacht. Du kommst als eine Lebendige aus dem Abgrund und als eine Erhörte aus dem ewigen Schweigen. Du kommst aus der Vernichtung wieder als eine, die Kraft fand, und kommst aus dem Unsichtbaren wieder als Gestalt. Wenn die Städte noch auf ihrem Fieberbett schlafen und die dumpfen Dörfer im Brodem der Felder versinken, wenn die Tiere sich noch nicht regen und die Einsamkeit des Herrn auf der Welt lagert, dann erhebst du deine Stimme in den Schatten, wie der Geist sich erhebt in der blinden Materie. Du schüttelst die Traumheit von deinen Gliedern und ringest im Dunkeln mit dem Grauen der Stunde. Denn die Sünden der Nacht sind wie giftige Dünste und der Schlaf der Wesen ist wie Todesschwere. Es weiß niemand, ob es wieder Tag wird. Aber du entzündest deine Seele, dass sie der Morgenröte voraneilt wie ein Strahl der Hoffnung. Du fällst vor dem Herrn nieder, bevor der Tau fällt. Du jubelst dein Herz zu ihm auf, ehe die Lerchen steigen. Du jubelst alle Furcht hinweg im Preise deines Schöpfers. Du wäschst das Angesicht der Erde in deinen Liedern. Du badest es in deinem Gebet, bis es ganz rein ist. Du wendest es dem Herrn zu wie ein neues Antlitz. Und der Herr bricht aus seiner Einsamkeit und empfängt dich mit Armen des Lichtes. Da erwacht alle Welt in seiner Gnade.